Ich begrüße euch ganz herzlich bei der News-Sendung Panorama, moderiert aus GZSE. Das sind unsere Themen. Loeb schenkt der Stadt Bern ein Stück Kunstgeschichte. Und zahlen und gleichzeitig etwas Gutes tun, das ist die Idee hinter Wertcash aus Bern. 350 bedeutende Kunstwerke bleiben längerfristig in der Stadt Bern. Das hat Annemarie und Viktor Loeb Stiftung entschieden. Sie stellt ihre Sammlung am Kunstmuseum Bern zur Verfügung und das eben über einen längeren Zeitraum. Warum das für die Stadt, aber auch für die Kunstszene wichtig ist, das erfahrt ihr im Beitrag von meinem Kollegen Patrick Schmidt. Wir sind hier in einem Sitzungsraum und da sieht man eine kleine Ahnengalerie. Einerseits eine Skulptur vom Gründer, von David Loeb, und dann von meinem Urgroßvater, von Eugen Loeb, ein Bild. Auf meinem Großvater, Viktor Loeb, sieht man noch ein Bild. Die Verbundenheit zur Kunst ist wirklich schon sehr lang. Also mein Urgroßvater Eugen Loeb war ein Freund von Kuno Animiet. Er hat dadurch auch eine grosse Sammlung gehabt. Nein, mein Großvater hat eben die Annemarie und Viktor Loeb Stiftung gegründet. Er hat sogar eine Kunstgalerie im Loeb. Und dann später ist es weitergegangen mit meiner Mutter. Sie hat eine Stegenhausgalerie, Treppenhausgalerie gegründet im Warenhaus selber. Und nach ihrem Tod haben wir die dann weitergeführt unter dem Namen Etage. Also der rote Faden der Kunst zieht sich eigentlich immer durch die ganze Warenhausgeschichte. Mein Großvater war Präsident der Kunsthalle. Der Kurator war der Harry Seemann. Er hatte Kontakt zu diesen guten Künstlern. Er hat ja auch Christo geholt, wo er die Kunsthalle eingepackt hat. Dann hat er später die Schaufenster bespielt mit diesen Künstlern. Also die hatten den Auftrag gehabt, ein Schaufenster zu gestalten. Und da hatte Jean Tinguely die Idee gehabt, er macht eine Teller-Zerstörmaschine. Also die ist den ganzen Tag und Nacht gelaufen und hat Teller zerstört. Und wir haben natürlich die undankbare, ja, für uns Aufgabe gehabt, die Teller immer zu besorgen. Aber das hat doch gleich auch gezeigt, oder, dass man eben auch in den Schaufenstern offen ist für Kunst und das kann verbinden eigentlich mit dem Kommerz. Die Verbundenheit zu dieser Kunst ist bei mir dann weitergegangen. Die Verbundenheit kann ich weiterleben als Präsidentin unserer Stiftung, von der Annemarie und Viktor Loeb Stiftung. Die ist dann am Kunstmuseum als Dauerleihgabe übergeben worden. Also man kann einzelne Werke immer sehen im Kunstmuseum. Wir haben vor ein paar Jahren eine grosse Ausstellung gehabt, da gibt es einen Katalog darüber. Und wir werden nächstes Jahr auch eine Ausstellung haben von unserer Stiftung, wo eben mehr Werke gezeigt werden. Und das ist für uns ganz wichtig, oder? Wo kann man sonst die Werke auch sehen als in einem Museum? Am 9. September feiert Loeb seinen 145-jährigen Geburtstag. Das ist schon mal eine Nummer. Und wir werden auch dort ein Projekt haben mit einer Schweizer Künstlerin und da freue ich mich extrem drauf. Von den bedeutenden Kunstwerken jetzt zu einem potenziell bedeutenden Projekt. Vor 8 Jahren ist im Schloss Lenzburg eine außergewöhnliche Idee aufgekommen. Zahlen und gleichzeitig die lokale Gemeinschaft stärken. Das ist die Idee hinter Wertcash. Das System aus Bern, das hat sich schon in verschiedenen Regionen etabliert. Und was da genau dahinter steckt, das erfahrt ihr jetzt. Wem gehört das Geld? Seit Jahrhunderten fließt das Geld an der Bevölkerung vorbei. Geld ist Macht. Früher sichtbarer, heute viel subtiler. Wie hat sich die Macht über die letzten Jahrhunderte verändert? Wie hat sich der Geldfluss verändert? Machen wir uns auf die Spurensuche über 550 Jahre Geschichte. Vor 550 Jahren ist ja mit dem Burgunderschatz Vermögen verschwunden, ist dann wieder auftaucht, aber ist nie mehr eigentlich zum Volk zurückgekommen. Und wo Wert entstanden ist eine Lösung da, wo jetzt die Macht und das Geld wieder zurück in die Demokratie, die Bevölkerung kommt, wo die Bevölkerung sich selber das Geld kann erwirtschaften und damit wieder etwas machen. Und wenn man jetzt so 550 Jahre zurückblendet, kann man einfach überlegen, ja, was wäre denn, wenn jetzt vor 550 Jahren schon der Gedanke, Gemeinwohlökonomie, Gemeinschaft im Vordergrund gestanden wäre, wie hat sich die Geschichte entwickelt? Und das ist eigentlich spannend, jetzt die beiden Wege von der Schweiz ein bisschen parallel zu stellen und ein bisschen zu philosophieren und zu spinnen, was da möglich gewesen wäre. Vor 8 Jahren waren wir im Schloss Lenzburg oben. Da ist eigentlich Wert entstanden. Wir hatten verschiedene Projekte. Der Fachreihe Intelligent, wo man so
gesehen hat, es hat eigentlich so viel Geld in der Schweiz. Auf der anderen Seite gibt es wirklich Leute, die durch alle Maschen durchgehen, unverschuldet in der Armut leben. Als wir so ein bisschen sinniert haben, ist dann die Idee entstanden, warum nicht einfach den Geldfluss lenken. Das Geld dort lenken, wo es eigentlich gebraucht wird. Wo sich Wert anfangen zu konkretisieren, ist eine starke Hoffnung aufgekommen. Wert ist ja red, Roman ist grün, grün ist die Hoffnung. Dass die Leute wirklich heute innehalten und sich gleich anfangen zu überlegen, ist das, was in der Welt läuft, das, was ich will. Mit Wert gibt es jetzt einfach die Möglichkeit, damit man steuernd eingreifen kann. Als solches gehofft, nicht erwartet, und ich habe Freude, dass jetzt das einfach um sich greift. Wertcash, spannendes Projekt aus Bern. Und jetzt wartet auf euch noch ein genauer Blick auf das Wetter. Das war es nämlich schon für heute mit dem Panorama. Wie es aussieht am Wochenende, das sagen euch in ein paar Sekunden unsere Kollegen von Meteo News. Und mehr Spannendes, das findet ihr auf unserer Webseite plattformj.ch. Schon nicht reingeschaut, schönes Wochenende. Wenn ihr arbeitet, gutes Arbeiten. Wir haben Freitagabend, hier ist Wetter auf der Plattform. Ja, schön eingeschaltet, liebe Zuschauerinnen und Zuschauer. Es hat heute im Laufe des Tages eine Wetterbesserung gegeben. Aber wir hatten ja ziemlich eine aktive Störung gestern am Donnerstag und auch noch in der Nacht. Die Schneefallgrenze ist abgesunken auf etwa 2000 Meter und darüber hinaus. Wir sehen es hier in der höheren Alpenregion ist es entsprechend schon fast wieder ein bisschen winterlich geworden. Mit der Kaltfront, die heute aber weitergezogen ist, Richtung Osten, dahinter vorübergehend ein bisschen trockenere Luft. Wenn wir aber da rausschauen, Richtung Atlantik, ziemlich zügiges neues Wolkenpaket unterwegs. Und das wird uns morgen am Samstagvormittag überqueren. Das heisst, die erste Hälfte vom morgigen Samstag eher eine graue Angelegenheit. Dicke Wolken ziehen durch, es gibt nur wenig Sonne. Aber immerhin bleibt es auch mehrheitlich trocken. Temperaturen am Samstagmorgen so um die 10 Grad. Am Nachmittag dann Höchsttemperaturen von knapp über 20 Grad. Und es gibt dann doch so ab dem Mittag einen Übergang zu teilweise recht sonnigem Wetter. Also zwischen dem Samstagvormittag und dem Nachmittag dann doch ein bisschen Kontrast. Die Sonne kann sich mehr und mehr durchsetzen. Wir haben einen schwachen bis mäßigen Südwestwind. Zum Teil sonnig ist es am Sonntag und Montag, am Montag gegen Abend aber aufkommende Regengüsse und Gewitter, dann eine Störung in der Nacht auf den Dienstag, Mittwoch veränderlich. Nachdem es bis am Montag wieder etwas wärmer wird, gehen auch die Temperaturen dann wieder zurück auf noch maximal etwa 18, 19 Grad. Ab dem Donnerstag sieht es aber Stand jetzt nach einer deutlichen Wetterbesserung aus, es gibt wieder mehr Sonne und die Temperaturen werden auch wieder ansteigen. Danke vielmals fürs Zuschauen und ganz ein schönes Wochenende.